السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Heute werde ich weitere Einzelheiten über die Reise nach Tabuk darlegen, die in der Geschichte zu finden sind und bereits in den vorangegangenen Ansprachen erwähnt wurden. Wie schon geschildert, hatten sich einige Heuchler geweigert, an der Expedition teilzunehmen und brachten verschiedene Ausreden vor. Doch auch nach der Rückkehr nach Medina finden sich Berichte über Ausreden und Vorwände der Heuchler für ihr Fernbleiben. Dies wird sogar im Koran erwähnt. Es war die Sunna des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, dass er, wenn er von einer Reise nach Medina zurückkehrte, zuerst die Moschee aufsuchte und dort 2 Rakat verrichtete. So traf er auch bei seiner Rückkehr aus Tabuk zur Vormittagszeit in Medina ein und verrichtete zuerst 2 Rakat in der Moschee. Dies war seine Gewohnheit, wann immer er von einer Reise zurückkam, wie ich bereits erwähnte. Nachdem er die freiwilligen Gebete beendet hatte, setzte sich der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam in der Moschee nieder und die Menschen kamen, um ihn zu treffen und ihn zu sehen. Ebenso kamen jene, die aufgrund ihrer Glaubensschwäche und Heuchelei nicht mit ausgezogen waren. Insbesondere die Heuchler, deren Hoffnungen zunichte gemacht worden waren, begannen nun, um weitere Beschämung zu entgehen, Schwüre zu leisten und diverse Vorwände und Entschuldigungen vorzubringen. Die Biografen schreiben, dass es sich dabei um etwa 80 Personen handelte, einige Überlieferungen zufolge sogar um mehr. Der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam akzeptierte ihre äußerlichen Entschuldigungen, nahm ihr Bayt entgegen, bat um Vergebung für sie und überließ ihr Inneres Allah. Doch das Verbrechen dieser Heuchler war unverzeihlich. Deshalb hatte Allah den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam durch Offenbarung darüber informiert, dass dies so unreine Menschen seien, dass Gott nun nicht mehr mit ihnen zufrieden sein werde. So sagt Allah in der Surah Al-Tawbah über diese Leute: ورسوله ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا
यकसिबून यालिफून लकुम लितरज़ौ अन्हुम Sie werden euch Entschuldigungen vorbringen, wenn ihr zu ihnen zurückkehrt. Sprich, bringt keine Entschuldigungen vor, wir glauben euch doch nicht. Allah hat uns schon über eure Angelegenheit belehrt. तो कह दे कोई उधर पेश नहीं Schauen wird Allah und sein Gesandter auf euer Tun. Dann werdet ihr zu dem Kenner des Verborgenen und des Offenbaren zurückgebracht werden, und er wird euch alles verkünden, was ihr zu tun pflegtet. फिर ऐसा होगा कि तुम गैब और हाजिर Sie werden euch bei Allah schwören, wenn ihr zu ihnen zurückkehrt, तुम्हें उसकी खबर dass ihr sie sich selbst überlassen sollt. वो यकीनन तुम्हारे सामने Überlasset sie also sich selbst. खाएंगे Sie sind ein Abscheu und ihr Aufenthalt ist die Hölle, ein Entgelt für das, बस बेशक was sie sich selbst erwarben. हर हाल नापाक है और उनका ठिकाना जहन्नम है इसकी जजा उसकी जजा के तौर पर जो वो कसब करते थे वो तुम्हारे सामने कस्में खाएंगे ताकि तुम उनसे राजी हो जाओ बस अगर तुम उनसे Allah brachte seine strenge Missbilligung gegenüber denen zum Ausdruck, die im Krieg von Tabuk zurückgeblieben waren, wie daraus hervorgeht. Er erklärte diese Leute zu Frevlern. Dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam wurde verboten, ihr Totengebet zu verrichten oder an ihrem Grab zu beten. Und es wurde die Beschränkung auferlegt, dass sie künftig an keiner Initiative mehr teilnehmen und in keinen Krieg involviert werden dürfen. Dementsprechend sagt Allah, और ये पाबंदी भी लगा दी कि आइंदा वो किसी तहरीक में हिस्सा न लेंगे और ना ही किसी जंग में शामिल होंगे चुनांचे अल्लाह ताला फरमाता है फरहल मुखल्लफून बिमक़अदिहिम खिलाफ रसूलिल्लाह व करहू अन युजाहिदू बिअमवालिहिम व अनफुसिहिम फी सबीलिल्लाह व क़ालू ला तनफिरू फिल हर कुल नारो जहन्नम अशद्दु हर्रन कुल नारो जहन्नम अशद्दु हर्रन हर्रा लौ कानू यफ़क़हून फलयज़हकू कलीलन वलयबकू कसीरन जज़ाउम बिमा कानू यक्सिबून फ़इन रजाअक अल्लाहु इला ताइफ़तिन मिनहुम फस्ताज़नूका लिल खुरूज वकुल लन तखरुजू माया अबदन कुल लन तखरुजू माया अबदन वलन तुक़ातिलू माया अदुव्वा इन्नकुम रज़ीतुम बिलक़ूद अव्वल मर्रतिन फ़क़दू माल ख़ालिफ़ीन वला तुसल्ले अला अहदिन मिनहुम माता अबदन वला तक़ुम अला क़ब्रिही इन्नहुम कफ़रू बिल्लाहि व रसूलिही व मातू वहुम फ़ासिक़ून वला तोजिबका अम्वालुहुम व औलादुहुम इन्नमा युरीदुल्लाहु अन युअज़्ज़िबहुम jene, die zurückgelassen worden waren, freuten sich ihres Daheimsitzen hinter dem Rücken des Gesandten Allahs und waren nicht geneigt, mit ihrem Gut und ihrem Blut für Allahs Sache zu streiten. Sie sprachen, zieht doch nicht aus in der Hitze. Sprich, das Feuer der Hölle ist stärker an Hitze. और वो कहते थे कि सख्त गर्मी में सफ़र पर ना निकलो Wollten sie es doch verstehen. Sie sollten wenig lachen und viel weinen über das, was sie sich erwarben. Und wenn Allah dich heimkehren lässt zu einer Anzahl von ihnen und sie bitten dich um Erlaubnis auszuziehen, dann sprich, nie sollt ihr mit mir ausziehen und nie einen Feind bekämpfen an meiner Seite. Es gefiel euch, daheim zu sitzen, das erste Mal. So sitzet nun mit denen, die zurückbleiben, और हरगिज़ कभी मेरे साथ होकर दुश्मन से लड़ाई नहीं करोगे und bete nie für einen von ihnen, der stirbt, noch stehe an seinem Grabe. Sie glaubten nicht an Allah und seinen Gesandten, und sie starben im Ungehorsam. Wundere dich weder über ihr Gut noch über ihre Kinder. Allah will sie damit nur strafen in dieser Welt, und ihre Seelen sollen absteigen
während sie Ungläubige sind. Dies sind ebenfalls Verse aus der Sura Al-Tawbah. Es gab 4 Arten von Menschen, die beim Feldzug von Tabuk zurückblieben. Erstens jene glücklichen Personen, die auf Anweisung des Gesandten Allah sallallahu alaihi wasallam zur Erfüllung einer Pflicht zurückblieben, wie Hazrat Ali ibn Maktum und Muhammad bin Maslama und so weiter. Dies ist die erste Kategorie. Die zweite Art waren jene, die entschuldigt waren. Kranke, Schwache oder sehr Bedürftige und Arme, die sich kein Reittier leisten konnten. Über sie sagte Allah, dass sie einen echten Entschuldigungsgrund haben und Allah ihnen vergeben hat. Wie bereits erwähnt, sagte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam über diese sogar, dass sie überall mit uns waren. Das heißt, Allah ließ sie an unserem Lohn und Segen teilhaben. Drittens waren es die Heuchler, deren Charakter streng verurteilt wurde und über die im Koran das Urteil der ewigen Missbilligung sowie die Warnung einer strengen Strafe herabgesandt wurde. Viertens jene, die lediglich aus Faulheit nicht teilnahmen und zurückblieben. Unter diesen sind 3 Gefährten besonders erwähnenswert: Hazrat Ka'b bin Malik, Hazrat Murara bin Rabi und Hazrat Hilal bin Umayya. Über diese 3 Gefährten wurde folgender Vers im Koran offenbart. Und auch den 3 wandte Allah sich in Gnade zu, die zurückgeblieben waren, bis die Erde ihnen zu eng wurde und in ihrer Weite und ihre Seelen ihnen zu eng wurden und sie wussten, dass es keine Zuflucht gibt vor Allah, es sei denn zu ihm. Da kehrte er sich ihnen mit Erbarmen zu, auf dass sie sich bekehren mögen. Wahrlich, Allah ist der langmütig Vergebende, der Barmherzige. Die Einzelheiten des Vorfalls der 3, die zurückgelassen wurden, sind in einer Überlieferung von Bukhari festgehalten, in der Hazrat Ka'b bin Malik das gesamte Geschehen selbst schildert. Er berichtet: Ich blieb bei keiner Expedition, die der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam unternahm, zurück, außer bei der Schlacht von Tabuk. Zwar blieb ich auch bei der Schlacht von Badr zurück, doch tadelte er niemanden, der dieser Schlacht fernblieb. Der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam war damals nur ausgezogen, um die Karawane der Quraysh zu stoppen. Doch das Ergebnis war, dass Allah sie ohne vorherigen Kriegsentschluss mit dem Feind zusammenstoßen ließ. Ich war auch in der Nacht von Aqada beim Gesandten sallallahu alaihi wasallam, als wir das feste Bündnis schlossen, im Islam standhaft zu bleiben. Und ich begehrte nicht, dass mir im Tausch gegen jene Nacht die Teilnahme an Badr gewährt würde, auch wenn die Leute Badr für bedeutender halten. Also er war der Meinung, dass das Versprechen von Aqda größer war. Meine Situation war die, dass ich noch nie so wohlhabend und kräftig war. Er spricht hier wieder über den Zeitpunkt von Tabuk, wie zu jener Zeit, als ich bei dieser Expedition zurückblieb. Bei Allah nie zuvor hatte ich 2 Kamele gleichzeitig besessen. Doch während dieses Feldzugs
hatte ich 2 Kamele zusammengebracht. Und wann immer der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam eine Expedition beabsichtigte, und hier schilderte er weitere Details, hielt er das Ziel geheim und erweckte den Anschein, in eine andere Richtung zu gehen. Dies war im Allgemeinen die Kriegstaktik des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Doch als dieser Feldzug anstand, brach der Prophet sallallahu alaihi wasallam bei extremer Hitze auf. Vor ihm lag eine weite Reise durch unbewohnte Wüsten und ein Feind in großer Überzahl. Deshalb legte er den Muslimen ihre Lage offen dar. Hier verheimlichte er nichts, sondern erklärte, dass wir in diesen Krieg ziehen, damit sie sich angemessen auf den Angriff vorbereiten konnten. Er teilte ihnen auch die Richtung mit, in die er ziehen wollte. Die Muslime waren zahlreich beim Gesandten Allah sallallahu alaihi wasallam und es gab kein Bestandsbuch, das ihre Anzahl erfasste. Hazrat Gab meinte damit ein Register. Es war nirgends verzeichnet, wer mitging und wer nicht. Hazrat Gab sagte, kein Mensch wollte fernbleiben, ohne zu denken, dass sein Fernbleiben dem Propheten verborgen bliebe, obwohl es nirgends aufgeschrieben war. Dachte man nicht, dass es unbemerkt bliebe, bis also Allah eine Offenbarung darüber herabsenden würde. Der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam unternahm diese Expedition zu einer Zeit, als die Früchte reif waren und der Schatten angenehm war. Der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam begann mit den Reisevorbereitungen und die Muslime mit ihm. Ich ging morgens los, er erzählt nun von sich, um ebenfalls meine Reisevorbereitungen zu treffen. Der Wille zu gehen war fest, doch ich kehrte zurück, ohne etwas erledigt zu haben. Das heißt, aus Faulheit wurde nichts vorbereitet. Ich sagte mir in meinem Herzen, ich kann mich vorbereiten, ich mache es morgen. Dieser Gedanke hielt mich im Aufschub, bis die Zeit kam, da die Leute es eilig hatten mit der Abreise. Eines Morgens brach der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam auf und die Muslime mit ihm. Und ich hatte noch nichts von meiner Ausrüstung erledigt. Ich dachte, ich werde mich 1 oder 2 Tage nach seiner Abreise vorbereiten und sie dann einholen. Nachdem sie aufgebrochen waren, ging ich am nächsten Morgen los, um meine Sachen zu packen, kam aber wieder zurück und hatte nichts getan. Am nächsten Tag ging ich wieder und kehrte zurück, ohne etwas erledigt zu haben. So ging es weiter, bis das Heer durch schnelles Reisen schon weit voraus war. Ich fasste den Entschluss, aufzubrechen und sie einzuholen. Und hätte ich es doch nur getan. Aber es war mir nicht mehr bestimmt. Wenn ich nach der Abreise des Gesandten Allah sallallahu alaihi wasallam unter die Leute ging und mich in der Stadt umsah, machte es mich traurig, dass ich nur solche sah, die als Heuchler bekannt waren oder schwache Personen, die Allah entschuldigt hatte. Der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam erinnerte sich meiner auch erst, als er in Tabuk ankam. Er saß inmitten der Leute in Tabuk und fragte, wo ist Grab? Ein Mann von den Banu Salama sagte, O Gesandter Allah sallallahu alaihi wasallam, seine 2 Gewänder und sein selbstgefälliger Blick nach rechts und links haben ihn aufgehalten. Das heißt, vielleicht ist er aus Arroganz oder Eitelkeit nicht gekommen. Als Hazrat Muad bin Jabal dies hörte, sagte er zu diesem Gefährten, was für ein übles Wort hast du da gesprochen? Bei Allah, o Gesandter Allahs, wir wissen nur Gutes über ihn. Der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam schwieg daraufhin. Hazrat Gab bin Malik erzählte weiter, als mich die Nachricht erreichte, dass der Prophet zurückkehrt, überkam mich Sorge und ich begann, mir Lügen auszudenken. Mit welcher Ausrede kann ich morgen seinem Missgunst entgehen? Ich beriet mich mit jedem urteilsfähigen Mitglied meiner Familie. Als es hieß, der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam sei eingetroffen, verflogen alle lügnerischen Gedanken aus meinem Herzen und ich begriff, dass ich mich niemals durch eine Aussage vor seinem Zorn retten könnte, die Lüge beinhaltet. Deshalb beschloss ich, ihm die reine Wahrheit zu sagen. Der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam kam an.
Wenn er von einer Reise zurückkehrte, ging er zuerst in die Moschee, verrichtete dort 2 Rakat und setzte sich dann, um die Leute zu empfangen. Als er dies tat, kamen die Zurückgebliebenen zu ihm und begannen, sich zu entschuldigen und Schwüre zu leisten. Es waren etwas über 80 Leute. Der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam akzeptierte ihre äußerlichen Entschuldigungen, nahm ihr Bett an, bat um Vergebung für sie und überließ ihr Inneres Allah. Dann kam ich zu ihm. Als ich ihn mit Salam grüßte, lächelt er wie jemand, der verärgert ist. Es war ein Lächeln, aber eines des Missmutes. Dann sagte er, komm her. Ich ging hin und setzte mich vor ihn. Er fragte mich, was hat dich zurückgehalten? Hattest du kein Reittier gekauft? Ich sagte, doch, bei Allah, ich bin so, dass wenn ich bei jemand anderem als euch aus den Menschen der Welt säße, so glaube ich, dass ich dessen Zorn durch eine Ausrede entkommen würde. Mir wurde Redegewandtheit gegeben, aber bei Allah, ich begreife es völlig. Wenn ich euch heute eine Lüge erzähle, wodurch ich euch zufriedenstellen könnte, wird Allah sehr bald dafür sorgen, dass ihr unzufrieden mit mir sein werdet. Und wenn ich euch die Wahrheit sage, worüber ihr mir zürnt, so hoffe ich darin auf Allahs Vergebung. Ich sagte, nein, bei Allah, ich hatte keine Entschuldigung. Bei Allah, ich war noch nie so stark und wohlhabend wie zu dem Zeitpunkt, als ich hinter euch zurückblieb. Als der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam dies hörte, sagte er, dieser hier hat die Wahrheit gesprochen. Steh auf und geh, bis Allah über dich entscheidet. Er sagte also, du hast die Wahrheit gesagt, aber geh jetzt von hier fort. Nun wird Allah entscheiden, wie mit dir verfahren wird. Ich stand auf und ging weg. Einige Leute von Banu Salama folgten mir und sagten zu mir, bei Allah, uns ist nicht bekannt, dass du dir zuvor einmal eine Verfehlung zu Schulden kommen lassen hättest. Ebenso warst du unfähig, beim Gesandten Allah sallallahu alaihi wasallam auch nur eine Ausrede vorzubringen, wie es die anderen Zurückgebliebenen getan haben. Dass der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam für dich um Vergebung gebeten hätte, wäre genug gewesen, um deine Sünde zu tilgen. Bei Allah, sie machten mir so lange Vorwürfe, bis ich daran dachte, zurückzugehen und mich selbst leugnen. Also zu sagen, dass das, was ich zuvor gesagt hätte, falsch war und mir irgendeine Ausrede vor dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam auszudenken. Dann fragte ich sie, jene Leute, die mir rieten, um Vergebung zu bitten und eine andere Ausrede vorzubringen, gibt es noch jemanden mit mir, der so ein Geständnis abgelegt oder die Wahrheit gesagt hat? Sie sagten, ja, 2 weitere Männer. Sie haben dasselbe gesagt wie du und ihnen wurde dieselbe Antwort gegeben wie dir. Ich fragte, wer sind sie? Sie sagten, Murara bin Rabi al-Amri und Hilal bin Umayya al-Waqifi. Sie nannten mir 2 so fromme Männer, die an Badr teilgenommen hatten. In diesen beiden war ein Vorbild für mich. Als die Leute mir diese beiden nannten, ging ich also einfach weiter. Der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam verbot den Muslimen, mit uns zu sprechen. Ich ging also nicht zurück, um eine Ausrede zu erfinden, sondern ich ging nach Hause. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ordnete einen Boykott gegen uns an. Die Leute mieden uns, als ob wir völlig Fremde wären, sodass mir sogar die Erde fremd erschien. Sie war nicht mehr die ich kannte. In diesem Zustand verbrachten wir 50 Nächte. Meine beiden Gefährten ergaben sich dem Kummer, blieben in ihren Häusern und weinten. Ich aber war der Jüngste von ihnen und der widerstandsfähigste. Ich ging hinaus, nahm an den Gebeten mit den Muslimen teil und lief über die Märkte. Doch niemand sprach mit mir. Ich ging auch zum Gesandten Allah sallallahu alaihi wasallam und grüßte ihn mit Assalamu alaikum, während er nach dem Gebet an seinem Platz saß. In meinem Herzen fragte ich mich, hat er seine Lippen bewegt, um den Gruß zu erwidern, oder nicht? Er sah ihn heimlich von der Seite an. Ich betete in seiner Nähe und schaute ihn verstohlen an. Wenn ich betete, sah er mich an, aber wenn ich ihm zuwandte, wandte er sein Gesicht
von mir ab. Als mir die Härte der Leute nach langer Zeit zu schwer wurde, ging ich fort und kletterte auf die Mauer des Gartens von Abu Qatada. Er war mein Cousin väterlicherseits und von allen Menschen der, den ich am meisten liebte. Ich schlich mich hinein, anstatt durch das Tor zu gehen. Ich sagte zu ihm, Assalamu alaikum. Bei Allah, er erwiderte den Gruß nicht einmal. Ich sagte, Abu Qatada, ich beschwöre dich bei Allah. Weißt du nicht, dass ich Allah und seinen Gesandten liebe? Er schwieg. Ich fragte ihn erneut und beschwor ihn. Doch er schwieg wieder. Ich fragte ihn ein drittes Mal und beschwor ihn. Da sagte er, Allah und sein Gesandter wissen es am besten. Als ich das hörte, flossen mir die Tränen. Ich drehte mich um, kletterte über die Mauer und ging davon. Hazrat Gab erzählte, während ich durch den Markt von Medina ging, sah ich einen Nabatäer aus Syrien, der Getreide nach Medina gebracht hatte, um es zu verkaufen. Er rief, wer kann mir Gab bin Malik zeigen? Die Leute zeigten auf mich. Als er zu mir kam, übergab er mir einen Brief vom König der Rasaniden. Darin stand, sodann, mich hat die Nachricht erreicht, dass dein Gefährte dich hart behandelt und dich isoliert hat. Dabei hatte Allah dich doch nicht in einem Haus zur Welt kommen lassen, das erniedrigt wäre oder dich zugrunde gehen ließe. Komm zu uns, wir werden dich empfangen und auf dich aufpassen. Als ich diesen Brief las, sagte ich, dieser Brief ist eine weitere Prüfung. Also ich durchlebe bereits eine Prüfung und nun wird mir dieser Brief als Versuchung gegeben. Ich nahm den Brief, ging zu einem Ofen, in dem Feuer brannte und warf den Brief hinein. Als von den 50 Nächten 40 vergangen waren, sah ich plötzlich, wie ein Bote des Gesandten Allah sallallahu alaihi wasallam zu mir kam. Er sagte, der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam befiehlt dir, dich von deiner Frau fernzuhalten. Ich fragte, soll ich die Scheidung aussprechen oder was soll ich tun? Er sagte, halte dich von ihr fern und nähere dich ihr nicht. Dasselbe ließ er auch meinen beiden Gefährten ausrichten. Ich sagte zu meiner Frau, geh zu deiner Familie und bleibe dort, bis Allah in dieser Angelegenheit ein Urteil fällt. Hazrat Gab erzählte, die Frau von Hilal bin Umayya, für sie galt diese Anweisung auch, kam zum Gesandten Allah sallallahu alaihi wasallam und sagte, O Gesandter Allahs, Hilal bin Umayya ist ein sehr alter Mann und hat keinen Diener. Würde es euch missfallen, wenn ich ihm diene, für ihn koche und seine Kleidung wasche? Er sagte, nein, aber er darf dir nicht nahe kommen. Nur dienen darfst du ihm. Sie sagte, bei Allah, er hat zu nichts mehr einen Antrieb. Bei Allah, er weint von jedem Tag an bis heute, seit ihm dies widerfahren ist. Gab erzählte, einige meiner Verwandten sagten zu mir, wenn du doch auch den Gesandten Allah sallallahu alaihi wasallam bezüglich deiner Frau um eine solche Erlaubnis betest, dass sie dir dienen darf, wie er es der Frau von Hilal bin Umayya erlaubt hat. Ich sagte, bei Allah, ich werde den Gesandten Allah sallallahu alaihi wasallam niemals deswegen um Erlaubnis bitten. Und wer weiß außerdem, was der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam mir antworten würde. Ich bin ein junger Mann, jener war ein Greis, ich aber bin jung. Danach wartete ich noch 10 Nächte, bis für uns 50 Nächte vollendet waren, seit der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam verboten hatte, mit uns zu sprechen. Also diese Isolation dauerte bereits 50 Nächte an. Als die 50. Nacht vergangen war und ich das Morgengebet Fajr verrichtet hatte, saß ich auf dem Dach eines unserer Häuser. Ich saß in jenem Zustand da, den Allah beschrieben hat. Meine Seele war mir eng geworden und die Erde war mir trotz ihrer Weite zu eng. In diesem Moment hörte ich die Stimme eines Rufers, der auf den Berg Salah gestiegen war und mit lauter Stimme rief, O Gab bin Malik, frohe Botschaft sei dir. Als ich das hörte, warf ich mich in die Niederwerfung und wusste, dass die Drangsal vorbei war. Der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam hatte nach dem Fajr-Gebet verkündet, dass Allah sich uns gnädig zugewandt und unseren Fehler verziehen habe. Daraufhin kamen die Leute, um uns die frohe Botschaft zu bringen.
Auch zu meinen beiden Gefährten gingen die Boten. Ein Mann kam auf einem Pferd zu mir geritten und ein Mann vom Stamm Aslam lief zu Fuß und stieg auf den Berg. Seine Stimme erreichte mich schneller als das Pferd. Das heißt, einer kam zu Pferd, der andere wählte den Weg, auf den Hügel zu steigen und laut zu rufen. Als der Mann, dessen Stimme ich gehört hatte, zu mir kam, um mir die Botschaft zu überbringen, zog ich meine beiden Gewänder aus und zog sie ihm an, weil er mir die frohe Kunde gebracht hatte. Bei Allah, ich besaß zu diesem Zeitpunkt nichts anderes als diese. Ich lieh mir 2 Gewänder von jemandem, zog sie an und ging zum Gesandten Allah sallallahu alaihi wasallam. Die Menschen begegneten mir in Scharen, gratulierten mir zur Annahme meiner Reue und sagten Glückwunsch, dass Allah sich dir erbarmt und deine Reue angenommen hat. Hazrat Ka'b sagte, schließlich kam ich in die Moschee. Ich sah den Gesandten Allah sallallahu alaihi wasallam sitzen, umringt von Menschen. Hazrat Talha bin Ubaidullah stand auf. Als er mich sah, lief auf mich zu, schüttelte mir die Hand und gratulierte mir. Von den Mujahirin stand außer mir bei Allah niemand anderes auf und kam zu mir. Diese Tat von Talha werde ich nie vergessen. Hazrat Ka'b erzählte, als ich den Gesandten Allah sallallahu alaihi wasallam mit Assalamu alaikum grüßte, sagte der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam und sein Gesicht strahlte vor Freude. Dir sei die frohe Botschaft des besten Tages, der über dich gekommen ist, seit deine Mutter dich geboren hat. Ich fragte, O Gesandter Allahs, ist diese frohe Botschaft von euch oder von Allah? Er sagte, nein, vielmehr von Allah. Wenn der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam glücklich war, leuchtete sein Gesicht so hell, als wäre es ein Stück des Mondes, und daran erkannten wir seine Freude. Als ich mich vor ihn setzte, sagte ich, O Gesandter Allah sallallahu alaihi wasallam, als Dank für die Annahme meiner Reue trenne ich mich von meinem Besitz. Er soll als Sadaqah für Allah und seinen Gesandten sein. Der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam sagte, behalte einen Teil deines Besitzes für dich, das ist besser für dich. Ich sagte, ich behalte meinen Anteil in Heber. Ich sagte, O Gesandter Allahs, Allah hat mich nur wegen der Wahrheit gerettet und zu meiner Reue gehört, dass ich, solange ich lebe, immer nur die Wahrheit sprechen werde. Denn bei Allah, ich kenne keinen unter den Muslimen, den Allah wegen des Sprechens der Wahrheit so vortrefflich geprüft und belohnt hat, wie er mich geprüft hat. Seit ich dem Gesandten Allah sallallahu alaihi wasallam die wahre Begebenheit erzählt habe, habe ich bis heute nicht vorsätzlich gelogen. Und ich hoffe, dass Allah mich auch künftig bewahren wird, solange ich lebe. Und Allah sandte diese Offenbarung auf seinen Gesandten sallallahu alaihi wasallam herab. Allah hat sich den Propheten und den Auswanderern und den Helfern gnädig zugewandt, die ihm in der Stunde der Not folgten, nachdem die Herzen einer Partei von ihnen beinahe gewankt hätten. Da wandte er sich ihnen wieder gnädig zu. Wahrlich, er ist gegen sie sehr gütig, barmherzig. Er sagte, bei Allah, nachdem Allah mich zum Islam geleitet hatte, hat er mir nie eine größere Wohltat erwiesen als diese, dass ich dem Gesandten Allah sallallahu alaihi wasallam die Wahrheit sagte. Gott sei Dank habe ich ihn nicht belogen, sonst wäre ich zugrunde gegangen, wie jene zugrunde gingen, die gelogen haben. Und Hazrat Ka'b sagte, die Entscheidung über uns 3 wurde länger aufgeschoben als die Entscheidung über jene, deren Ausreden der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam akzeptiert hatte, als sie ihm Eide schworen, und von denen er das Bait entgegennahm und für die er um Vergebung betete. Der Gesandte Allah sallallahu alaihi wasallam vertagte unsere Entscheidung, bis Allah darüber entschied. Das ist es, was Allah mit den Worten meint. Und auch den 3, die zurückgeblieben waren, erwies er Gnade. Das Zurückbleiben, das Allah hier erwähnt, bezieht sich nicht auf unser Fernbleiben vom Feldzug, sondern darauf, dass wir im Urteil Allahs hinter jenen zurückgestellt wurden,
die beim Propheten sallallahu alaihi wasallam geschworen und sich entschuldigt hatten und deren Entschuldigung er angenommen hatte, während wir die Wahrheit sagten. Da ich an dieser Stelle noch 3 Verstorbener gedenken und ihr Totengebet leiten muss, werde ich den restlichen Teil dieser Thematik, den Hazrat Muslim Maud auf seine Weise dargelegt hat, inshallah ein anderes Mal vortragen. Unter den Verstorbenen ist der erste Hafiz Muhammad Ibrahim Abid Sahib, ein Murabbi Silsila, der in den vergangenen Tagen im Alter von 72 Jahren verstorben ist. Inna lillahi wa inna ilahi rajiun. Er wurde in einem Gebiet von Chakwal geboren. Im Jahr 1967 trat er durch das Bad an der Hand von Hazrat Khalifatul Masih III. In die Jamaat ein. Der Verstorbene war von Geburt an blind. Er lernte den heiligen Koran in seinem Dorf komplett auswendig. 1967 trat er in die Jamia Ahmadiyya ein und bestand 1977 die Shahid-Prüfung sowie die Prüfung als Maulvi Fazil. Als Murabbi Silsila durfte er in der Abteilung Islah, Irshad, Muqami und später als Lehrer an der Madrasatul Hifz dienen. Er war auch in einem Dorf in Faisalabad tätig und durfte 2 Jahre als Missionar in Indonesien dienen. Er arbeitete ebenfalls in der Abteilung Islah, Irshad, Markaziyya und wurde dann im Darul Ziyafat als Murabbi eingesetzt. Im Jahr 2000 wurde er Sekretär der Majlis-e Nabina, Blindenvereinigung, die gegründet worden war. Er durfte auch in der Khilafat Library dienen. Er erlernte zudem die Braille-Schrift. Einer seiner Klassenkameraden, Imdad ur-Rahman Siddiqui Sahib, Murabbi Silsila in Bangladesch, sagt: Wir haben zusammen in der Jamia Ahmadiyya in Rabwa studiert. Hafiz Sahib war sehr intelligent und scharfsinnig. Er hatte ein sehr gutes Gedächtnis. Wenn man nur einen kleinen Teil eines Verses las und Hafiz Sahib fragte, an welcher Stelle im Koran dieser Vers steht, überlegte er kurz und sagte dann innerhalb einer Minute, dass dieser Vers am Anfang oder in der Mitte jener Sure steht. Was auch immer die Lehrer in der Jamia unterrichteten, Hafiz Sahib merkte es sich sehr gut. Hazrat Khalifatul Masih III. Brachte ihm besondere Zuneigung entgegen und deswegen erhielt er auch die Zulassung zur Jamia. Er hatte keine schulische Bildung genossen, absolvierte aber dennoch eine sehr gute Ausbildung an der Jamia. Wann immer ein Problem auftrat, ging er sofort zu Hazrat Khalifatul Masih III. Und holte sich Rat. Und Hazrat Khalifatul Masih III. War sehr gütig zu Hafiz Sahib. Auch Hanif Mahmud Sahib hat einiges über ihn geschrieben. Ich zitiere etwas davon. Einmal kam ich nach 7,5 Jahren aus Afrika zurück. Ich nahm seine Hand, drückte sie fest, sagte aber nichts. Hafiz Sahib erkannte mich sofort, nannte meinen Namen und fragte, wann bist du gekommen? Er hatte mich also nach 7,5 Jahren nur durch die Berührung meiner Hand erkannt. Hafiz Sahib war auch sehr selbstbewusst, dass er beim Rezitieren des Heiligen Koran keine Fehler machen würde, und das stimmte tatsächlich. Hanif Sahib schreibt weiter eine Begebenheit: Als er hierher zur Jalsa kam und mich traf, sagte er zu mir: Ich habe dich gesehen. Da fragte ich ihn: Wie hast du mich gesehen? Du hast doch kein Eigenlicht. Er sagte: Was ich mit dem Auge des Herzens gesehen habe, kann das äußere Auge nicht sehen. Er besaß große Aufrichtigkeit und Loyalität. Ebenso kannte er viele Zitate aus den Büchern des verheißenen Messias a.s. auswendig. Darüber haben auch einige Leute geschrieben. Er durfte dem der Gemeinde fast 47 Jahre lang dienen. Er hatte eine tiefe und von Überzeugung erfüllte Bindung zum Khilafat und war durch die Gnade Allahs ein Musi. Zu seinen Hinterbliebenen gehören neben seiner Ehefrau 2 Söhne und 4 Töchter. Möge Allah ihm Barmherzigkeit und Vergebung erweisen und seinen Kindern Geduld und Trost verleihen. Der zweite Bericht betrifft Sheikh Abu Bakr George Sahib, Muallim Silsila in Liberia. Auch er ist in den vergangenen Tagen im Alter von 70 Jahren nach kurzer Krankheit verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Er litt seit einiger Zeit an einem Lungenleiden.
Er trat 1980 in Sierra Leone der Jamaat bei. In weltlicher Hinsicht war er sehr wohlhabend. Nach seiner Pensionierung weckte Allah in seinem Herzen einen außergewöhnlichen Eifer für den Dienst an der Religion. Im Alter von 60 Jahren lernte er. Er las zwar vorher schon den Koran, aber nicht so intensiv, besonders aufmerksam. Das korrekte Lesen des Heiligen Koran und fasste den Entschluss, den Rest seines Lebens im Dienst der Religion zu verbringen. Obwohl er kein formeller Waqf Zindagi war, zeigte er in der Praxis einen Einsatz, der den eines Waqf Zindagis noch übertraf. Er war im Dienst der Jamaat und im Tabligh immer an vorderster Front. Er erhielt ein Jahr Grundausbildung von der Jamaat, einen Condensed-Kurs, und wurde dann als Muallim eingesetzt. 2012 wurde er in seiner eigenen Stadt als Muallim eingesetzt. In der Stadt Ganta besaß er ein eigenes Haus. Dieses widmete er als Zentrum. Auf dem Gelände dieses Hauses ließ er auch eine kleine Moschee bauen und verrichtete den Dienst am Glauben. So wurde ihm auch die Ehre zuteil, der erste Missionar von Nimba County zu sein, und er durfte dort bis zu seinem Tod dienen. In Ganta stiftete er sein persönliches Grundstück für eine Moschee und ein Missionshaus auf, dem heute die Zentralmoschee und das regionale Missionshaus stehen. Ebenso schenkte er der Jamaat in Vororten von Monrovia ein Grundstück und ein kleines Haus. Der Verstorbene pflegte stets eine Beziehung der Aufrichtigkeit und Loyalität zur Jamaat. Trotz hohen Alters und Schwäche bereiste er ständig die entlegenen Gebiete seines Countys, obwohl die Wege unbefestigt und äußerst beschwerlich waren. Als Ergebnis seiner Predigtbemühungen kamen auch einige Ortschaften in den Schoß der Ahmadiyya. Er hielt sich strikt an das Fasten, das Gebet und die Rezitation des Heiligen Koran. Er zahlte regelmäßig seine finanziellen Beiträge, kümmerte sich um die Armen, beteiligte sich überdurchschnittlich an finanziellen Opfern und war ein frommer und aufrichtiger Mensch. Durch die Gnade Allahs war er Musi. Bei seinem Tod wurde sein Wasiat-Konto geprüft und es stellte sich heraus, dass er etwa 400.000 liberianische Dollar im Überschuss gezahlt hatte. Er hatte eine sehr tiefe Bindung zum Khilafat. Zu den Hinterbliebenen gehören neben 2 Ehefrauen, 3 Söhne und 2 Töchter. Möge Allah ihm Vergebung und Barmherzigkeit erweisen und auch in seinen Nachkommen die Beziehung der Treue zur Jamaat aufrechterhalten. Der dritte Bericht betrifft Samina Banu Saiba, die Ehefrau von Fazl Mahmoud Banu Saib aus Liberia. Auch sie ist in den vergangenen Tagen verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sie war die Enkelin von Hazrat Maulana Abdur Rahim Dard Saib, einem Gefährten des verheißenen Messias a.s. Dard Saib war auch hier im Vereinigten Königreich als Missionar tätig. Die Verstorbene erlangte ihren BA-Abschluss in Rabwa und machte dann ihren MA in Arabistik in der Punjab University in Lahore. Sie verbrachte fast 35 Jahre in Afrika an der Seite ihres Ehemannes, eines Waqf Zindagi, stellte sich mutig allen Herausforderungen und blieb in jeder Lage standhaft. In jeder Phase ihres Lebens erfüllte sie die Anforderungen des Waqf mit Freude und völliger Heiterkeit und bemühte sich, Liebe und Harmonie im Eheleben zu schaffen. Ihre nahen Verwandten, auch ihre Schwägerin, schreiben über sie, dass sie immer eine große Rolle dabei spielte, die Beziehungen innerhalb der Verwandtschaft zu festigen. Sie behandelte jeden mit großer Liebe und Zuneigung. Abdul Ghani Jahangir Saib, der Leiter des French Desk, schreibt, dass Samina Saibas Ehemann aus Frankreich stammte und er deshalb eine Verbindung zu Jahangir Saib hatte. Daher kannte Samina Saiba auch ihre Mutter. Er schreibt, einmal fragte ich die Verstorbene, ob sie nach der Pensionierung des Doktors lieber nach Pakistan oder nach Mauritius zurückkehren möchte, da ihre Schwiegereltern aus Mauritius stammten. Sie sagte, nein, ich bin Afrikanerin geworden. Weder Pakistan noch Mauritius. Ich liebe Afrika und möchte für immer hier bleiben. Durch das Leben in französischsprachigen Ländern beherrschte die Verstorbene die französische Sprache fließend. Er schreibt weiter, einmal erzählte mir die Schwiegermutter der Verstorbenen, Samina ist meine liebste Schwiegertochter, weil sie genügsam ist und sich nie beklagt hat.
Obwohl Ärzte manchmal in besseren Verhältnissen leben, ist ihr Einkommen zu Beginn an manchen Orten sehr gering und man muss mit einem bescheidenen Betrag auskommen. Doch sie unterstützte ihren Mann mit großer Geduld und Mut und kam zurecht. Auch ihr Mann erfüllte sein Waqf mit großer Treue. Die Schwiegermutter erzählte folgende Begebenheit. Ihre Tochter kam von der Schule. Die Tochter ist inzwischen auch Ärztin, hat ihr Leben gewidmet und dient im Krankenhaus. Ihr Name ist Anila. Wie dem auch sei, kam sie von der Schule und ihre Schultasche war zerrissen. Anstatt eine neue Tasche zu kaufen, sagte die Verstorbene zu ihrer Tochter, warte, ich repariere das, und nähte sie eigenhändig wieder zusammen. Die Verstorbene war äußerst einfach, hielt die 5 täglichen Gebete ein, war gesellig, sehr mitfühlend, gütig, kümmerte sich um jeden, betete viel, war geduldig und dankbar, gastfreundlich, von edlem Charakter und eine Frau, die sich der Armen annahm. Die Missionare, die anfangs nach Burkina Faso gingen, schrieben mir, wenn wir dorthin gingen, kümmerte sie sich sehr um uns. Wir waren allein und sie sorgte immer auch für unser Essen und Trinken. Sie hatte eine Liebe zum Khilafat, die an extremer Liebe grenzte. Die Verstorbene war durch die Gnade Allahs Musia. Zu den Hinterbliebenen gehören neben dem Ehemann eine Tochter. Sie hat einen Bruder, Dr. Mahmoud Atif Sahib im Fazl-e Umar Krankenhaus Rabwa, und einen Bruder, der Murabi Silsila ist, Hamid Maqsood Atif Sahib. Möge Allah der Verstorbenen Vergebung und Barmherzigkeit erweisen und ihre Ränge erhöhen. Für sie alle werde ich, wie gesagt, nach dem Gebet das Salatul Janaza Raib, Totengebet in Abwesenheit, leiten. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر